Bitte schön. Na, du bist ja mal wieder schön angeteert, du. Jawohl, das hilft dir. Prost. Na, durch deine sinnlose Sauferei gräbst du nur dein eigenes Grab. Herr Ober, Bitte schön. ein helles, bitte, ja? Jawohl. Ja, lieg eben 10 Jahre länger unter der Erde. Ja, bis dahin bist du durch deine ewige Besoffenheit nur melancholisch. Melancholisch? Ja, bloß keine Beleidigung hier, weißt du. Das täte mir ja noch viel, wo ich halt sowieso schon so traurig bin. Traurig? Worüber hast du denn Grund, traurig zu sein? Aber ich hab da gerade gelesen, die armen Franzosen. Also wenn man sich das so richtig überlegt, diese armen, bejammernswerten Menschen. Seit wann bemitleidest du denn arme Menschen? Vor NSV-Sammlungen hast du dich doch immer gedrückt, nicht? So ist das ja auch nicht gemeint. Ich meine das mehr geistig. Du und geistig? Du meinst mein geistig, nicht? Danke. Oh, Bitte schön. noch einen Cognac. Bitte. Jawohl! Ihr habt ja keine Ahnung, was im Herzen eines kulturell gebildeten Europäers vorgeht. Oh. Frankreich, hier, Paris, Kultur, Tradition, Kunst, überall, wo sie hinspuckst, Kunst. Und jetzt? Na und jetzt? Jetzt sind sie besiegt und besetzt. Na, das ist doch großartig. Sonst hätten die das genauso mit uns gemacht. Die französischen Zeitungen wollten doch, dass wir vor den französischen Gulaschkanonen Schlange stehen sollen. Nennen Sie das etwa auch zivilisiert, was? Ach, das wollten so ein paar französische Redakteure, aber nicht Frankreich. Dann bestand wohl die ganze französische Besatzungsarmee 1919 im Rheinland nur aus Redakteuren, was? Ach, du verstehst eben wieder mal die Lage nicht. Sieh mal, damals, das waren die Clemenceau und Poincaré, nicht? Ja, siehst du, die waren das, die Clemens. So, die waren, aber die sind noch längst tot. Ah, die jetzigen, die sind doch viel vernünftiger. Die wollen bloß unseren guten Willen sehen. Was, unseren guten Willen? Dir tut es wohl sehr weh da oben, was? Ach, genug. Du bist eben kleinlich, aber hier, ich als Sieger, ich bin ja viel großzügiger. Du als Sieger? Wo hast du denn gesiegt? Du hast ja keine Ahnung, wie man siegen muss. Frankreich ist eben doch nur mit Gewalt besiegt worden. Ja, genügt das denn nicht? Ja, das genügt eben nicht. Der wahre Sieger ist hier, mit dem Geiste. Na, dann trage sie in Würde, Ludwig. Ach, mit dir kann man sich eben nicht unterhalten, wenn es um große Dinge geht. Wir sollten eben den ersten Schritt zu einem richtigen Frieden tun. Ah, du meinst, weil die Franzosen den ersten Schritt gemacht haben zu einem richtigen Krieg, was? Ach, sieh mal, in der großen Politik darf man nicht an solche Kleinigkeiten denken. Man muss da über Sie, wenn Sie noch einmal so unter dem Eistrich eingießen, los, hier, nachfüllen. Man muss eben darüber hinwegsehen, über so große Dinge. Man muss denken, was die Franzosen der Welt alles geschenkt haben. Nee, da bin ich ja wirklich gespannt, was die Franzosen alles der Welt geschenkt haben. Danke sehr. Ah, die Bauten, die Dichter, überhaupt die ganze Kultur. Aha, deshalb nennt man sie auch wie sagen wir da, Bannerträger. Ja, ja. Du meinst die schwarzen und farbigen Regimenter, nicht? Die uns ins Rheinland und jetzt im Krieg unsere Soldaten entgegengeschickt worden, was? Die haben doch mit Kultur nichts. Ja, das meine ich auch. Was wissen denn die von Molly, wie heißt der Molly? Molière meinst du? Molière, siehst du, das ist Molière, siehst du, das ist ein Name, der uns Gebildeten eben ein Begriff ist. Und darum sollen wir den Franzosen helfen und sorgen, dass sie wieder in die Höhe kommen. Ja, richtig, in die Höhe kommen, dass sie wieder stark werden, Richtig. wieder groß werden, Richtig. mächtig werden, Richtig. dass sie in 20 Jahren wieder einen Krieg erklären. Richtig, Ja. ja. Wieso ein Krieg? Das wollen wir doch eben vergessen. Ja, du vielleicht, du vergisst das, aber die da drüben, die würden alles tun, um schnell wieder auf die Höhe zu kommen. Das ist ja die Höhe. Ja, davon hab ich nie was gehört. Ja, das werden sie dir und uns ja auch nicht auf die Nase binden, das haben die nie gemacht. Aber gehandelt haben sie danach und uns immer niedergetreten, wo sie es nur konnten. Von Louis XIV. Bis Renault. Und das wird immer so bleiben, wenn wir nicht wachsam sind und auf Mitleidsphrasen reinfallen. Wie ohne einen Fall, lieber da. Da sollen sich mal andere aussuchen, diese
und Pornokraten. Oh, man ist ja eigentlich viel zu anständig. Bravo, Ludwig, so gefällst du mir. Die werden bei uns an eine falsche Adresse kommen, das sag ich dir. Adresse, apropos Adresse. Wenn du mal nach Paris kommst, da kann ich...